Ahoi und Laien los! Unter diesem Motto gestalten wir heute eine dekorative Frühlingsbepflanzung. Mit ihrem maritimen Farbenspiel begeistert unsere Ozeanprimel Nautilus Blue Vein Seeleute und Landratten gleichermaßen. Ihre blau-weiß gestreiften Blütenblätter sind ein echter Hingucker und bringen frischen Seewind in dein Zuhause. Nautilus Blue Vein ist eine einzigartige Primal Besonderheit aus unserem Haus, die wir heute mit einigen Dekoartikeln toll in Szene setzen werden. Die Pflege ist übrigens einfach. Gleichmäßig feucht halten und Staunässe vermeiden. In Schalen ausreichend gießen und bitte nicht austrocknen lassen. Wir wünschen euch viel Spaß beim Gärtnern. Untertitelung des ZDF für funk, 2017